Im September vergangenen Jahres war es seitens des Hagener DGB nur ein Versuch, Menschen am Freitagabend gemeinsam zum Singen zu bringen und damit in das Wochenende zu starten. Lieder am Lagerfeuer hört sich zunächst nach der Mundorgel und Wanderliedern an, dahinter verbirgt sich aber etwas anderes, nämlich die guten alten Songs gemeinsam mit einer Band zu singen. Wer nicht textfest ist, der liest die Texte eben auf einer großen Leinwand ab. Ina Wohlgemuth setzt das mit ihrem Begleitservice im Hagener Tuba-Keller unter der Spinne in der Hohenzollernstraße um, mit Erfolg. Denn nun ist Lieder am Lagerfeuer zu einer festen Institution in Hagen geworden. Und der Mitsing-Virus, der soll auch noch andere Städte in der Region infizieren. Der Jochen Marquardt vom DGB, der das ja auch ganz eingespielt hat. Und wir sehen, es ist gerade schon eine Menge los hier, obwohl wir noch gar nicht angefangen haben. Es wird gut angenommen, oder? Ja, die ersten 3 Mal im letzten Jahr war es hier wirklich im Laufe des Abends richtig voll und es war eine tolle Stimmung. Und ich glaube, dass wir genau mit solchen Dingen auch unterwegs sein müssen. Dass man Kultur lebt, dass man Spaß miteinander hat. Und dass das nichts damit zu tun hat, dass sozusagen Gewerkschaften häufig auf Gremienarbeit reduziert werden. Es ist viel mehr und ich glaube, dass wir mit dem DGB und in der Zusammenarbeit mit dieser Künstlergruppe um Ina Wohlgemuth einfach eine richtig gute Perspektive miteinander aufmachen, in der es Freude macht, auch Neues auszuprobieren. Du gehst statt in die Knie mit mir zur Therapie. Dort hab ich erfahren, dass ich dich erdrückt. Mit jedem Spritzer daneben befreist du dich von mir ein Stück. Kultur war gerade ein schönes Stichwort, darüber werden wir die nächsten Tage auch noch berichten, aber bleiben wir jetzt ruhig hier im Tuba-Keller. Es geht ja vor allen Dingen um die Gemeinschaft. Gemeinschaftlich etwas zu tun, so wie man es früher am Lagerfeuer getan hat. Und wie ist die Resonanz jetzt von den Leuten? Gibt es da ein Feedback? Also die meisten Leute kommen erstens wieder, wenn sie einmal da waren. Zweitens häufig mit jemandem im Schlepptau, der beim letzten Mal nicht dabei gewesen ist. Und eigentlich das haben wir genau gewollt. Wir haben gesagt, lasst uns das mal gucken. Lasst uns schauen, dass wir solche Abende miteinander verbringen, um einfach Freude zu haben, um zu sagen, Kulturarbeit in Gewerkschaften kann und muss mehr sein als das Ende einer Konferenz. Es ist ein eigenständiger Beitrag und ich glaube, dass wir da ganz gut auf dem Weg sind und dass wir da in den nächsten Monaten noch viele neue Ideen entwickeln. Aber jetzt sagen wir doch mal offen, sind das wirklich alles Gewerkschaftler, die heute Abend hier hinkommen? Ich hoffe nicht. Ganz im Gegenteil. Ich finde, es ist ja nicht nur nach innen gerichtet. Es muss ja auch nach außen gehen. Und ich glaube, dass Gewerkschaften draußen bei den vielen Menschen, die auch nicht organisiert sind, häufig sowas haben wie, nee, da will ich aber, da weiß ich nicht so genau, diese festen Strukturen. Vielleicht ist das eine Form, um sich einfach aneinander heranzuarbeiten, aneinander zu gewöhnen. Und ich bin um jeden froh, der auch nicht Gewerkschaftsmitglied ist, wenn er zum ersten Mal da ist. Ich hoffe, dass viele im Laufe der Zeit sagen, ja, Gewerkschaft ist mehr als Lieder am Lagerfeuer. Gewerkschaft kann auch eine gemeinsame Aktionsplattform für uns sein, um unsere eigenen Rechte gut zu vertreten. Hermann Burglar
kann mich sehr gut daran erinnern, im September ist das Ganze ja gestartet, wo man gesagt hat, wir testen das mal aus. Jetzt ist es schon mittlerweile zur festen Institution geworden hier in Hagen. Geht es jetzt jeden Monat weiter, oder? Der jetzige Plan ist, dass wir dieses Jahr dabei bleiben. Jeden letzten Freitag im Monat laden wir in den Tuba-Keller der Spinne ein. Finden das toll, dass auch Otto Jung als Wirt das mitträgt und werden schauen, ob wir, und das ist so meine persönliche Hoffnung, der ich ja jetzt nicht nur für Hagen zuständig bin seit Neuerem. Ich fände das auch toll, diese Idee woanders in andere Städte, in andere Bereiche zu übertragen, weil wir einfach feststellen, das macht irre viel Spaß und es ist ein schöner Freitagabend und man sagt nachher, es hat sich gelohnt und das Wochenende ist gut eingeläutet.